225 aus der Ukraine, der AN-26 der ungarischen Luftwaffe, ebenfalls in der Ukraine hergestellt, jetzt ein Flugzeug aus der ehemaligen Sowjetunion aus Russland zu uns gekommen, die IL-2 Sturmovik. Well, ladies and gentlemen, I was incredibly excited when I saw this aircraft was on the flying list here at this show. A very rare aeroplane indeed from the Second World War, from the Soviet Union, as it was then, of course, the Ilyushin IL-2 Grand Attack Aircraft. Und da sage ich mal, Russisch, stop Robažalovac, desna Ila 2018, Rебята из России. Die IL-2, genannt der fliegende Panzer oder auch der schwarze Tod, je nachdem auf welcher Seite der Frontlinie man war, ist ein bemerkenswertes Kampfflugzeug aus dem Zweiten Weltkrieg bzw. dem Großen Vaterländischen Krieg. Es hat einige konstruktive Besonderheiten, die es für den Einsatz als Erdkampfflugzeug besonders auszeichneten. Known as the flying tank, for reasons we'll explain later, is also known to German troops as the Black Death, a very effective ground attack aircraft. Es wurde von vornherein als Erdkampfflugzeug konzipiert und deswegen stark gepanzert. Aber die Panzerung ist nicht nachträglich auf die Zelle aufgebracht, sondern sie ist tragender Bestandteil der Zelle und schützt die wichtigsten Bauteile des Flugzeuges, sprich das Triebwerk und die Kabine des Piloten. Known as a flying tank because it was very heavily armoured, between 7 and 12 millimeter thick armour all around the cockpit, all around the engine and the vital systems of the aircraft. Die Panzerung ist 7 bis 12 mm stark und hat eine Masse von bis zu 15% der Gesamtmasse des Flugzeuges. So much armour plate, in fact, that it made up 15% of the total weight of the aircraft. Insgesamt ist das Flugzeug ein Tiefdecker in Gemischbauweise, hat im Original einen Mikulin 12-Zylinder V-Motor mit bis zu 1720 PS. Hier in dem vorgestellten restaurierten Modell ist es allerdings ein Ilyushin aus den Staaten. Powered by Michelin 12-cylinder engine producing 1720 horsepower, gives a maximum speed of 405 kilometers an hour, and all at weight of 6 tons, quite heavy for a small aeroplane, again because of all the armor plate. Das Flugzeug wurde zu Anfang als einsitziges Flugzeug, später als zweisitziges Flugzeug gebaut. Der Bordschütze sitzt hinter dem Piloten rückwärts zur Flugrichtung und kann einen 12,7 mm MG zur Selbstverteidigung des Erdkämpfers bedienen. Originally constructed as a single-seat aircraft, quickly became apparent you needed a second crew member to act as a tail gunner, equipped with a 12.7mm machine gun in the rear cockpit to protect your tail facing aft. Ansonsten hat das Flugzeug fest eingebaut 2 Kanonen in den Flügelwürzeln mit Kaliber 20 und 23 mm meistens, aber auch 37 mm Kanonen wurden verwendet. Zusätzlich 2 MGs in den Tragflächen und mehrere Unterflügelstationen für ungelenkte Raketen und Bomben. Very powerful aircraft, armed with 20 and 23mm cannons in the wings, all the way up to a 37mm cannon in later versions, and a pair of 7.62 machine guns in the upper fuselage. 36.000 Exemplare circa wurden davon gebaut, über 23.600 gingen in den Kämpfen verloren und heute fliegen weltweit 2 Exemplare, die geborgen wurden nach langen Jahren in Sümpfen oder im See. 2011 das erste wieder geflogen in Novosibirsk, heute in den Staaten. Und das Muster, das wir hier sehen, flog im vorigen Jahr im April das erste Mal, wurde im Juli auf der MAX gezeigt und ist dieses Jahr hier auf der ILA 2018. What's really sad about this aircraft is 36,000 of them were built. Probably one of the most produced combat aircraft of all time. Of those, 23,600 were lost. Goes to show the attrition rates in the ground attack units of the Russian Air Force during the Second World War. 2 are flying today. 1 was rebuilt in 2011 in Novosibirsk and now flies in the United States. The aircraft you see here was rebuilt in 2017, so it's very much a brand new restoration, making its debut here at ILA Berlin. Und dieses Flugzeug, das geflogen wird von Wladimir Borsuk, ist konkret das Flugzeug vom Valentin Skopintsev vom 26. Schlachtfliegergeschwader der Nordflotte. Es wurde im November 1943 abgeschossen, machte eine Notlandung, wurde 70 Jahre später geborgen und wiederhergestellt, um es
als flugfähiges Muster in der Stiftung Flügel des Sieges in aller Welt zeigen zu können. Aircraft being flown for us today by Vladimir Barsuk, putting on a very sprightly display in this heavy aeroplane. This particular aircraft was actually flown by Valentin Skopintsev of the 64th Assault Aviation Regiment of the Northern Fleet Air Force. And in November 1943, he was shot down on a mission and had to land on the frozen lake Krivo, where the aircraft broke through the ice and sank. Now, the pilot took his wounded gunner out of the aircraft and walked back to their airfield. So, nochmal eine Durchsage von der Polizei. Der 11-jährige Patrick Walter. Patrick Walter wird schon seit 14 Uhr vermisst. Bitte wenn sich an irgendeinen Polizist in Uniform, irgendjemand in Uniform, der 11-jährige Patrick Walter wird bereits seit 14 Uhr vermisst. Vielen Dank. 70 years later, the son and daughter of the pilot organised a search campaign, getting out of the lake, and more than 65% of the original airframe is flying here in front of you today.